Hier, West Berlin. Hier, wir sind dran, Nigga. Hier. Yo, Bastard. West Berlin, es gibt Shampoos in die Vene. Du singst die Nationalhymne rückwärts, wenn ich dich nehme. Schämst du dich nicht für deine Künstlichkeit verbreitet mit Tonträgern wie ein Tönigkeit zum Ziel? Viel zu weit überschritten, ich bitte dich. Zeig deiner Freundin die eigenen Titten. Wir folgen den besitzenden poppigen Kettenmanager, sind Parasiten und die Plattenfirmen kletten hier. Seid drogensüchtig und wollt ficken, yo. F.U. Panzer hat alle Wags, welcome. Rap zu retten, Manzer, Bonobo schlachtet. Wer es Bock bringt, wer senkt, wird versenkt. Von der Magnum klingt. Rap vom Untergrund, taktisch offensiv, zu gefährlich. Yo, ich bin der Sache gewachsen. Kinder, seid ehrlich. Yeah. Yeah. Was geht ab? Wer ist beliebt? Yo, was du? Du willst Battle, Nigga, aber mach dir eins klar. Ich bin unsterblich. Meine Roboterflows sind gefährlich. Und greif Mann auf mein Kommando. Ich step ans Mic. Sag mir nur wann und wo. Und ich töte deine Crew. Du bist schwul. Nigga, ich bin so oldschool. Schon Curtis Blow, beitete mein Flow. Jack M-O-R-S-E-N. Wenn ich ans Mic steppe, existierst du nach 2 Sekunden nicht mehr. J und R plus taktlos setzen. Battle-Maßstäbe für Rest Deutschland. Alles, was du produzierst, ist uninteressant und klingt nach Müll. Ich chill nach der Arbeit bei dir zu Hause und deine Mutter kocht für mich. Bitch, ergib dich. Nimm die Hände hoch und lass das Mic fallen. Deine Punchlines treffen mich zwar, aber prallen da meinen Metallkörper wieder ab. Ich setz dich mit einem Zug schachmatt. Nigga, fuck you. Ich bin Jack Austin, der Eliminierer deiner Crew. Also hör zu, nimm dir nichts vor, pass auf und sei leise. Als erstes fick ich deine Mutter, dann deine Crew, dann geh ich nach Hause. Also tschüss, tschüss, ach, scheiße. In deiner Crew ist jeder true und dafür weak und kein MC aus meiner Sicht. Die Wahl ist simpel, mein Homes oder Feind. Es ist 1:1 Robo-Rap, deine Kugeln prallen ab und verdampfen. Du glaubst, Rap bedeutet sich Hass zu verkrampfen. Ich steppe in den Kampf mit Mike. Du rhymst aber weit entfernt von Fresh und operierst per, wir sind wack und jeder hat uns gern. Sie, ich steppe ans Mikro, packe Hass und Raps und diss mit Namen. Du willst flown, aber nicht in Form von aggressiven Bitchen. Du kannst Rap nicht haben, aber ficken, ich kill Kuss und sitzen. Sie, es ist Rap wie die Kids und Fans. Hits auch ohne Kids, denn ich bin Titan True Verein. Sie wie ich auf deine Kuh scheiß. Du frontest MOR, während du Blumentopf dann gut heißt. Du beweist, du weißt gar nichts über Flows und ihren Sinn. Ich steppe ans Mic und schwule Bitches hyperventilieren. MOR, Nummer 1, deutscher Rap wird neu geformt und neu geboren. Bedienen deine Crew einmal und dann nochmal von vorn. Yeah. Boah, seit Jahren auf Reisen mit Jeep und Schießeisen. Durch die Wüste und über Wiesen, um Bauern zu schießen. Wir verfahren mit Rappern wie Japaner mit der Wien. Schnappen uns Knüppel und machen Hackfleisch aus ihnen. Wir geben allen, was sie verdienen, statt Flocken und Scheine. Fliegen Gesteinsbrocken von Brücken und durch Windschutzscheiben. Feige MCs bleiben auf der Strecke. Erschreckt von meinen Raps reagieren sie wie Schnecken. Mit Rückzug und Verstecken, Justus ist ein Mac mit Macken. Ich kann kein Blut sehen, sonst muss ich lachen. Ich kann dich kaum hören, sonst muss ich brechen. Ich kann kaum gehen, aufgrund von Brennstäben. In den großen Taschen, mit denen ich börne, wenn ich bekannt gebe. Deine Crew besteht aus Huren. Neuer Tod lauert an Lebensplätzen und in ihren Fluren. Leere Drogen können mich nicht beeindrucken, denn ich finde Bohrungen durch und kann in deinen Schädel reingucken. Erschaffen, yeah. Fick zu wehren, du läufst über glühende Kohlen und springst auf Glasscherben, um dich selber zu motivieren. Doch es ist nicht deine Kuh, muss sterben, weil dein Vater kein Geld hat, muss dich deine Familie ernähren. Aus meiner Mülltonne, Nigga, du bellst wie eine Nonne. Du bist nicht fähig, dich zu wärmen, das Los und pure Energie wie die Sonne. Im Witz, bitte klar, das Mukareum, ich halte dich sicher Hass. Denn, Nigga, deine Freshness ist vergleichbar mit einem morschen Ast. Um dich gegen mich bellen zu müssen, genämmst dich frei, wie ich nehme, senk ich den Knast. Denn mit meinen Webs zerstöre ich jeden schwulen Web Spaß. Wenn wir am Start sind, herrscht nur pur NRP. Nigga, komm zu mir, wie die Burger. Wir werden nicht gesigned, Digga, weil wir uns selber sein. Nach dem Battle gegen mich gehst du erstmal zu. Aber der Bein! Yeah, was geht ab? MOR 99! Weiter raus! Raus, du schamlosen Weiter raus! Okay, was für mich einen guten Beat ausmacht, ist ganz kurz und einfach. Einfach seinen eigenen Stil finden und haben und kein, nicht aus Angst Premiere arbeiten oder Swiss Beats, nur um das andere Leute zu finden. So. Mehr habe ich dazu eigentlich auch nichts zu sagen. Und das ist für mich ein ganz, ganz dicker Beat von Show und AG. Und das ist der Spit Beat. Haben oder die ich einfach gerne höre. Da wäre unter anderem erstmal Twister. Das Faszinierende ist, dass das Cover auch unglaublich hässlich ist. Daher hatte ich eigentlich Angst, die zu kaufen. Aber dann hat sich doch herausgestellt, dass es eine gute Entscheidung war, auch wenn der Pullover sehr mies aussieht.
Twista hat unfassbare Flexer-Flows, sehr schnell rappt er und ist einfach tight Beats. Dann wäre zum Beispiel Raz Kaz auch einer meiner Lieblings-MCs. Die Flows sind sehr eigen und Battle-Rhymes sind trotzdem auch sinnvolle Sachen. Und dann auch wieder Pimp-Shit, alles Mögliche, das gesamte Repertoire. Dann kommen wir zu Abstract Root. Das Album heißt Think Tank. Das ist das zweite Album von Abstract Root Tribe Unique. Und da gibt es sehr gute Songs drauf, wie LA Styles Back aus dem Project Blood-Umfeld. Ist sehr dope, das heißt, solltet ihr euch am besten alle holen, finde ich. Dann kommen wir zu einem sehr alten Album von 94, sehr altes übertrieben, okay. Project Blood, da sind alle möglichen Leute drauf. Da sind Niggerfish und Riddler, Rifleman, Abstract Root, AC Alone, Freestyle Fellowship, alle am Start. Ist sehr empfehlenswert. Ich muss ehrlich sagen, also jetzt sind 6 Jahre vergangen und ich kann es mir eigentlich immer noch anhören, daher. Go get it! AC Alone, All Balls Don't Bounce, so sieht's aus. Auch eigentlich braucht man dazu nichts zu sagen. Ich muss ehrlich sagen, die Project Blood Sachen, alles was von dort kommt, habe ich mir eigentlich immer geholt, weil es sich immer lohnt, weil die immer, die Flows sind immer sehr, sehr gut, sehr aggressiv, sehr schnell und sehr gefährlich. So, dann kommen wir zu einem MC, den ich früher sehr, sehr, sehr gerne gehört habe. MC 8 und Come From Wanted, das ist, glaube ich, das beste Album von denen, Music to Drive By. Da sind 18 Songs drauf, zumindest hier. Und ja, braucht man nicht viel zu sagen. Ist zwar Gangster-Rap, aber trotzdem sehr gute Instrumentals, sehr gute Flows. Und dann, ich glaube, zu meinem ultimativen Lieblingsalbum Too Short, Short Dogs in the House. Das habe ich immer, in der Schule habe ich es gehört, ab der 8. Klasse, sehr intensiv. Immer auf dem Nachhauseweg, ich glaube 4-5 Monate lang jeden Tag. Und daher, das hat mich sehr geprägt so, und die Beats fand ich immer sehr gut. Eigentlich ist da nichts, was ich nicht mag an dem Album. Hier, da hinten stehen sie vor ihrem Auto. Toll. Gut. Ja, wie gesagt, West Coast Untergrund und bisschen Pimp-Rap, Gangster-Rap. Snoop ist auch gut, Devin ist sehr gut. BG, Hard Boys, Juvenile. Das höre ich alles sehr gerne. Speech, nee, nee. Ach so, wie gesagt, wir sehen uns morgen wieder, genau. Hat mir Asti vorhin gesagt, dass ich es nicht vergessen soll. Bei Fat MTV, Baby! West Berlin!